Ass. Marichu Hui. Spitzname Tintin der Pfitschiffkai. Und holt schon den nächsten Fahrerin ein. Vorbeifahren, vorbeifahren und überholen. Jawohl, so geht das. Hier wird gekämpft um jeden Platz. Genau, und jede Stange wird berührt. Und jetzt gib eine Ohrfeige. Jawohl. Super. So geht das. Jawohl. Und jetzt kommen die Wellen. Den flutscht über die Wellen.